Andreas Krypius an eine Geschminkte Was ist an euch, dass ihr euch eigen mögett nennen? Die Zähne sind durch Kunst in leeren Mund gebracht. Euch hat der Schminke Dunst das Andes schön gemacht. Dass ihr tragt fremdes Haar, kann leicht ein jeder kennen. Und dass euer Wangen von gezwungener Röte brennen, ist allen offenbar. Das Halsens falsche Pracht wird billig ausgelacht. Wenn dies von außen ist, was mag wohl in euch sein, als List und Trügerei? Ich bild mir sicher ein, das unter einem Haupt, das sich so falsch gezielt. Auf einen Fall Scherze stehe, voll schnöder Heuchelei, samt eingeschminkten Sinn und Gleisnerei dabei. Durch welche, wer euch traut, wird jämmerlich verführt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017